von Toulouse. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis die Anschnallzeichen ausgeschaltet wurden. Im Namen von Kapitän Packard und der gesamten Besatzung verabschiede ich mich jetzt von Ihnen. Wir danken Ihnen, dass Sie Lufthansa Allianz für Ihren Flug gewählt haben und hoffen, Sie hatten einen angenehmen Aufenthalt hier bei uns an Bord. Wir wünschen Ihnen nun einen schönen Tag in Toulouse oder gegebenenfalls eine schnelle und sichere Weiterreise. Machen Sie es gut, bis zum nächsten Mal und auf Wiedersehen. Welcome to the airport of Toulouse. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt signs have been switched off. On behalf of Captain Packard and the entire crew, I would like to say goodbye to you now. We thank you for having chosen to travel with Lufthansa and the Star Line, and we hope that you enjoyed your stay with us on board. We wish you now a pleasant stay here in Toulouse or a safe onward journey. Thank you, take care and bye-bye. Bitte öffnen Sie gleich die Staufächer vorsichtig, damit keine Gegenstände herausfallen können. Schauen Sie nochmals in Ihre Taschen, damit Sie keine persönlichen Gegenstände hier an Bord vergessen. Please open the storage bins carefully, as items may have moved and could fall out. And please also remember to check the seat pockets for any personal belongings.